Eine Geburtstagsparty. Ich glaube, ich habe recht, wenn ich in eurem Namen Danke sage, danke liebe Polis, eine hervorragende Party. Und gleichzeitig, danke liebe Fans, dass ihr alle nach Freiburg in Südde gekommen seid und dieses schöne Fest, 45 Jahre Polis, in Freiburg, Rhein, Mittelerien. Dankeschön. Vielen Dank. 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 Eisbär, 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 Eisbär.